Hab ich doch gesagt, Nedry ist nicht hier. Der fette Mistkerl steckt sicher in einer Tür fest. Machen Sie sich keine Sorgen. Plan B ist bereit. Plan B ist genau hier. Nedry wird uns nicht hintergehen, dafür kriegt er zu viel Geld. Nein, sie kennt Ihren Namen nicht. Sie weiß nichts, was sie nicht wissen muss. Glauben Sie, das spielt eine Rolle? Hey, Sie, raten Sie mal, wer dran ist. Dodgson, hier ist Dodgson. Es ist ihr egal. Kommen Sie, meine Kontaktperson wird jeden Moment hier sein. So, mir kennen widder was mache. Weiß InGen, dass Sie die Jacke geklaut haben? Verdeckte Operation, muss mich anpassen. Ja, und was ist mit mir? Sie folgen mir einfach. Okay, was hat er do? Was ist auf dem Foto? Das? Das hier wird uns beide reich machen. Deswegen sind wir hier. Rasierschaum. Aha, sicher. Rasierschaum. Neuer Dialog verfügbar. Ach so. Das Gespräch soll ma per Klick auswählen. Okay, was nemme ma denn? Vielleicht die Bezahlung? Ich berechne Überstunden, wenn wir länger warten. Keine Sorge. Es kann gut sein, dass Nedry im letzten Moment... Besatzung begeben sich bitte an Bord des Schiffs. Wir legen in Kürze ab. Verdammter! Okay, ich schätze, wir müssen ihn suchen. Wenn jemand anhält, zeigen Sie diesen... Wo ist das Problem? Wir brauchen Zutrittskarten. Verdammt, Dodgson! Ich muss einen Idioten anrufen. Passen Sie auf, dass Sie niemand sieht. Ohne die Zutrittskarten sind wir aufgeschmissen. Auf das Symbol in der unteren linken klicken. Okay, was hammer denn do? Ich habe in den Umschlag gesehen, zweimal. Und ich sage Ihnen, Sie sind nicht da. Sie und Ihre dämlichen Codenamen. Wenn Sie mehr Zeit mit der Planung und weniger mit Agentenspielchen verbracht hätten, dann hätten wir jetzt kein Problem. Okay, wir können uns umschauen. Das würde ich nicht tun. Was hammer denn do? Aha, do hammer en Wachposten. Sin des so Karten? Kenne mer die vielleicht klauen, wenn mer aufpassen? Net ganz. Dann hammer, was hammer denn zum Interagieren do hinten? Schuppenkontakt. Ach, kenne mer den vielleicht anrufen und kennen den ablenken? Der hätt nämlich e Telefon. Großartig, vielen Dank, sehr hilfreich. Ja, angeschmiert. Vielleicht nicht. Was meinen Sie? So, rufen Sie die Wache an. Hier ist die Nummer des Wachmanns. Beschäftigen Sie ihn am Telefon. Wie, Sie schleichen dann vorbei und ich bleibe hier? Das wird nichts. No, baboso. Ich beschaffe uns die Zutrittskarten. Gut. Was soll ich ihm sagen? Halten Sie ihn am Reden. Hi, ja, ich bin von der Buchhaltung. Okay, dann gehn mer wieder zurück. Und jetzt is er beschäftigt, der Herr. Nein, wie ich schon sagte, ich hatte die Frühschicht. Ich bin nur eingesprungen, weil jemand krank war. Ja, aber warten Sie, da ist noch eine. Hey, ich dachte, Sie. Oh. Okay, das war gut, aber. Hey, hey, Sekunde mal. Sie arbeiten für mich, schon vergessen? Ich gebe also die. Sie können dort nicht lang. Hallo? Hi. Wir haben Zutrittskarten. Tja, schön für Sie. Aber das ist eine Sturmevakuierung. Nur das unentbehrliche Personal bleibt auf der Insel. Sie müssen auf das Boot. Ja, ich meine, ich habe ein paar grundlegende... Mit wem sind Sie hier? Ich gehöre zu Ihnen. Ich bin neu. Was ist mit ihr? Sie gehört zum Wartungsteam. Na los, sagen Sie's ihm. So, wir sind, ja, wer sind wir? Vielleicht die Mechanikerin? Ich repariere Dinge. In diesem Sturm? Was genau reparieren Sie? Ja, wir reparieren, ja, Zäune. Ich repariere Zäune, Regen oder nicht. Sie müssen repariert werden. Und wozu ist die Machete? Die Machete? Ja, das ist ein Werkzeug. Das ist ein gutes Allzweckwerkzeug. Schneiden, hacken, was Sie wollen. Anker werden gleich gelichtet. Alle an Bord, sofort. Du auch. Dafür habe ich keine Zeit. Bürgen Sie für sie? Was? Ich sagte, bürgen Sie für sie. Ja, ja, okay. Verschwinden Sie. Nächstes Mal sollten Sie mich reden lassen. Este Guanacas. Okay, das war die nette Dame vom Anfang. Immerhin lässt der Regen nach. Au, InGen hätte die Insel zubetonieren sollen. InGen hätte nie herkommen sollen. Und? Zurücktreten, Mister Chadwick. Mögen Sie mein Aftershave nicht? Ich möchte keine Unfälle. Richtige Taste drücken, wenn sie aufblinkt. Ach so, wir müssen da... Der Dschungel ist hier sehr dicht. Die richtige Taste treffen und nicht immer daneben hauen. Ach so, war das vielleicht zu früh, oder? Jetzt. Gut, dann hacken wir uns halt mal durchs Gemüse. Ups, das war nix. Warum halten wir? Drängeln Sie nicht. So, haben wir jetzt den ganzen Wald schon niedergemacht? Ah, okay, da sind die bekannten. Ándale, pues. Was ist das für eine Monstruosität? InGen ruiniert die Insel. Ist es so wichtig, Leute fernzuhalten? Es geht eher um das, was drin bleiben soll. Es ist nur sowas wie eine Art Zoo. Verstehen Sie? Ja, das sind die bekannten Elektrozäune. Die kennt man ja aus dem Film. Ein Zoo? Wofür? Keine Sorge, darin ist nichts, Sie wissen schon, Gefährliches. Finden Sie einfach einen Weg da durch. So, und ich glaub, dass wir auf der Suche nach dem Typen sind, der die Dino-Embryonen geklaut hat. 10.000 Volt. Warum so viel? Sicherlich nur, um die Teenager fernzuhalten. Genau. Was hat Ihr kleines Spielzeug zu berichten? Das ist ein tragbarer Detektor, Schätzchen. Und der sagt, dass wir verdammt nah bei dem Behälter sind. Okay, und was machen wir jetzt? Drüber steigen? Das Licht ist aus. Hey, das heißt sicher, dass der Strom aus ist, oder? Vielleicht. Ja, ja, na klar. Ladies first. Jetzt keine Panik, da ist kein Saft drauf. Gott sei Dank. Ich meine, wissen Sie, es ist so. Gehen Sie vor. Dilophosaurus. Okay, des war doch der ganz nette Dinosaurier, der den annern erledigt hat. Was ist los? ¿Qué es esto? Kein Vaquero. Wie ein Vogel, aber viel zu groß. Ich sagte doch, es ist ein Zoo. Alle möglichen Tiere. Los, los, wir sind fast da. Haben Sie das gehört? Was war das? Ein Tier. Etwas, das ich noch nie gehört habe. Okay, dann wir sollten. Psst. Oh, jetzt is Action angsagt. Ich glaab, dass ma jetzt glei erledigt san. Wenn. Oh Gott. Das Tier kenne ich. Wir nennen ihn Mokupa. Wie ich diesen Dschungel hasse. Dort. Hier lang. Das ist es. Maximale Signalstärke. Es ist ganz nah. Es ist zu dunkel. Ich brauche Licht. Wo ist Ihre Taschenlampe? Die haben Sie. Ach ja. Habe ich sie fallen gelassen? Haben Sie etwas gesehen? Verfluchte! Hier drüben. Na also. Hey, Nedry! Stecken Sie fest oder was? Nedry, sind Sie taub? Da kletter ich nicht mit meinen neun Stivalis rauf. Hey, ich geh außen rum, das geht schneller. Okay, des kenne ma ja. Die Szene. Un ich mag eigentlich gar net einschauen, weil der da drin sitzt. Befürcht ich einfach mal. Hallo? Jemand da? Des is kaa gute Idee, wenn ma die Tür aufmachen. Na, geschafft? Ich hab doch gesagt, herumgehen ist besser. Etwas hat mich angesprungen. Es war auf Ihren Freund dort. Oh, ist ja widerlich. Etwas hat von ihm gefressen. Was ist das für ein verfluchter Zoo? Hören Sie, machen Sie sich keine Sorgen, okay? Das war nur irgendein Tier. Wir nehmen den Behälter, dann verschwinden wir. Wo ist er? Ich finde ihn nicht. Wo ist der Behälter? Der Rasierschaum, wo ist er hin? Woher soll ich das wissen? Wenn er nicht im Auto ist, könnte er überall im Umkreis von 300 Metern sein. Mist. Dodgson bringt mich um. Bringt Dodgson mich um? Sorgen Sie sich nicht wegen ihm, sondern wegen diesem Ding. Ich mache mir Sorgen, okay? Was soll ich denn tun? Sie wissen, dass wir nicht mit leeren Händen zurückkehren können. Sehen Sie da? Wo denn? Fußspuren. Er hat einen Spaziergang gemacht. Seine Spur ist eine Fährte, der wir folgen können. So finden wir den Behälter. Richtig. Okay, das ergibt Sinn. Aber warten Sie, was ist, wenn eines dieser... Okay, Sie sehen da unten nach. Ich überprüfe noch mal das Auto, nur für den Fall. Okay, der Behälter müsst doch normal in der Näh sei. Wenn ich mich so recht an den Film erinnert. Kein Behälter da. Die Spuren führen da lang. Was? Gut, wir san noch gar net fertig. Da hinten hammer nämlich noch was. Vielleicht is er da hinten. Eine Brille. Pobre desgraciado. Blind im Dunkeln. War er doch net da hinten? Mala onda. Das Ding hat ihn verfolgt. Okay, und sonst nix mehr. Ich hätt fast gemoant, dass der irgendwie da unten liegt. Weil's doch den obbergespült hat. Und sonst hammer nix mehr. Was is das? Ach so, das is so a Inventar. Halt, da war noch was. Sein Auto blieb stecken. Er rollte die Winde aus, um einen Anker zu finden. Okay, dann schauen wir mal da weiter. Und zwar da die sagen, da rum. Er wollte zu uns kommen. Wollte, ja. Is es net normal verkehrt rum gewesen, der Pfeil? Da drin kann er nicht sein. So weit kam er nicht. Keine menschlichen Spuren. So, und jetzt hammer da alles untersucht. So, dann waren wir, da waren wir noch net. Aber so weit war er doch nie, oder? Er ging bis zum Baum und wieder zurück. Es folgte ihm, aber nicht in Eile. Es war nur interessiert. So, dann hammer da die Seilwinde. Ein guter Anker. Er hätte freikommen können. Auch da im Gebüsch is noch was. No es nada. Nur ein Stock. Okay. Ansonsten seh ich nix mehr. Halt, da is noch was. Die Spur führt hierher, aber es ist so verdammt dunkel. Vielleicht brauchen wir die Taschenlampen und finden da noch mehr. Gehen wir mal zurück zu dem Typen. Komm schon, wo hast du ihn versteckt? Was is das da? Ach so, jetzt. ¿Qué fue eso? Da liegt aber irgendwas, oder? Wird ganz einfach. Sie müssen ihn nur am Dock treffen. Ja, klar. Was für ein Stuss. Erfolg gehabt? Nein. Wenn uns ihre Spuren nirgendwo hinführen, kommen wir hier nie wieder raus. Jetzt schauen wir nochmal da hier vorne noch. Da, moin ich, is was rumgelegen.